Damit heißen wir euch ganz herzlich willkommen zu Slabs and Beans 2. Wey, zurück. Weiter geht's. Bulldozer-Lied. Und eben, was mit unserem Lied? Möchtest du ein Lied vorfurzen oder was? Ja, das Bulldozer-Lied furze ich euch vor jetzt. Nein, danke, bitte nicht. Wir wollen jetzt kein Hupkonzert hören. Die Leute möchten jetzt stattdessen lieber mal schauen, wie wir uns ordentlich blamieren beim nächsten Minispiel. Oh ja. Ja, weißt du, was ich Sport, beim letzten also was war jetzt nochmal? Sportcenter. Ja, Sportzentrum. Warum ist das Sportzentrum? Da werden wir jetzt eben genau diese Sportart spielen, wo jetzt da angezeigt wird. Wie nennt sich das nochmal? Cricket, nein. Nein, nicht Cricket, ich weiß nicht. Es ist etwas das mit der Kralle, wo man versuchen muss, den Krallenball. Ball, ja, also den Ball zu krallen und dann zurückzuwerfen an die Wand, so dass der Gegner nicht drankommt. Aber ich weiß nicht, ob das irgendwie So nacheinander gehen muss. Das Also ist sprich, eigentlich Squash, einfach mit einer Kralle, oder? So ist es ähnlich, ja. Wahrscheinlich. Und wir werden uns sicher zu Tode blamieren, ne? Ausgerechnet jetzt am Anfang. Natürlich, wenn nicht, wenn denn. Okay, gut. Fangen wir an. Ich bin Wollen wir anfangen? Bereit. Patrick, kannst du nicht irgendwo anders doof sein? Ah, Entschuldigung. Es So, hätte jetzt sagen ernst. soll, nein, wenn es sagen soll, nein, nicht vor 4. Ah, Ah, okay. Bin ich Player 2? Warte mal. Ups. Du bist Player 1? Oh. Oh. Ah. Oh. Hä? Ah. Hast es vergessen? Ich habe schon gedrückt. Drück keinen beliebigen Knopf. Die Ah, Taste das muss beliebig habe ich doch gar nicht. Ah, er braucht jetzt wieder einen Moment zum Aufstarten. Oh. Oder muss ich jetzt? Aha, nein, ich drücke Nein, ich habe es auch schon gedrückt. Aber er braucht momentan. Fang nicht ohne mich an zu prügeln! Sorry schon mal für die Aufnahme, wenn man die Kontrolle teilweise hört. Oder die ganze Zeit. Aber ist halt so. Bei jedem Mal, wo du drauf drückst, hä, hast du auch schon einen fahren lassen, oder was? Ja. Aber muss das so lang dauern, oder? Haben wir unsere erste Blamage jetzt schon? Ich glaube, wir haben schon unsere erste Blamage. Das Spiel ist, glaube ich, hängen geblieben. Wir müssen das Let's Play leider auf nächste Woche verschieben. Bis dann und tschüss. Bis zur nächsten Woche. Oder auch nicht. Hä? Ah, also das ist schon beim ersten Mal, ja, glaube ich, beim ersten Mal schon so gewesen. Oder? Ich weiß, nein, ich glaube so lang sowieso nicht. Wenn ein Feind am Boden liegt, kannst du ihm mit Y beim Aufstehen helfen. Ja, aber nur du. Da kannst du immer einen guten Schlag landen. Ich kann das nur, wenn zwei gleichzeitig nebeneinander stehen. Nochmal Ja, von vorne oder was? Keine Ahnung. Oder wollen wir ein Ladebildschirm Blues singen? Das ist der Lade. Nein. Das ist der Ladenbildschirm Blues. Yeah. Das tönt noch eine neue Aufnahme. Okay. Oder wie wär's denn damit? Slaps and Beans, Slaps and Beans, baby. I want you to go out, but first I snaps your bean. Okay, das war zu sexistisch. Okay, gib's zu. Ich glaub, es ist ein Problem, weil ich ein Spieler bin, das es irgendwie jetzt nicht checkt. Also, wir setzen wahrscheinlich hier nochmal einen Cut. Hä? Ja, Cut. Was ist das? Ah, muss starten. Weißt du, wie man jemanden beim Betrügen erwischt? Nein, und es ist mir egal. Ihn verlieren lassen. Ich sagte doch, Und dass wir es mich gewinnen nicht. ihr Geld. Aha, und wie? Money. Siehst du die beiden? Sie sind die heutigen Gegner von Garcia und Sanchez. Bill Kaulitz? Kenny G? Verdammter Amateur! Hast du was gesagt? Wer? Ich? Nein. Wenn du diesen Ball nur einmal erwischen würdest. Hey, meinst du mich? Ich habe nichts gesagt, Jerome. Nur, dass sogar meine Großmutter besser spielt als du. Na dann, wenn du meinst, kannst du ja mit deiner Großmutter spielen. Aber ja, genau, geh weg, du mit deinen lächerlichen Goldlöckchen. Genug ist genug. Aha. Warte doch! Hab ich dir Deine. nicht erzählt, dass ich auch Bauch reden kann? Ja, wenn du wüsstest, was mein Bauch so alles von sich gibt, wenn ich Hunger habe. Knurr, Oh, knurr. hallo. Okay. Jedenfalls, das ist eben auch aus dem Film. Eben, zwei Asse trumpfen auf, oder das glaube ich. Da bin ich nicht mehr sicher. Da bin ich jedenfalls, ergibt sich hier als, wie heißt er nochmal? Irgendwas mit Ramon, so irgendetwas. Weiß nicht mehr genau, wie er heißt. Und eben hier siehst du. Werfen, zum Laden gedrückt halten und zum Werfen loslassen. Halte. Was halte gedrückt? Muss man das RT? Die Daumen. Nein, ich glaube, man muss RT, also der RT, einfach gedrückt halten. Flacher Schuss Heber. Flacher Schuss Heber, ja. Und zielen. Erziele innerhalb des Zeitlimits die meisten Punkte, um das Spiel zu gewinnen. Ja, aber welches Spiel? Wie heißt das Spiel? Hätte das jetzt können für uns dann gerade irgendwo schreiben? Na, warte mal kurz, ich kann sonst mal kurz googeln, oder? Na. Es wird Echt? schon noch irgendwo. Ja, das bei dem Minispiel wird es wahrscheinlich auch schon hingeschrieben sein. Okay, also los, Leute. Und sonst Wollen wir unten in anfangen? die Kommentare. Ja. Okay, wollen wir mal anfangen? Drücke einen beliebigen Knopf. Das haben wir doch schon mal vermasselt. Ja, also RT, ja. Rechte Taste, also die untere Taste muss ich drücken, oder? Ja. Ich verwechsel immer so die Knöpfe hier eben. Ja, aber beliebige Knopf geht nicht. Aha. Okay. Na los, wirf! Wirf! Ah, Punkt für uns. Ja, okay, Mist. Man muss so auf der, Punkt für den Gegner. Auf der Schatten achten vom Ball. Ja. Okay, sie haben den Ah, Wow. Wie soll man das denn machen? Okay. Ja. Gut, Nein. Oh, knapp. Gut. Punkt für uns. Ah, okay, wir können das ganze Feld. Oh. Ja. Ups. Ah, Mist. Zu früh gedrückt. Scheiße. Ich glaube, ich habe das schon mal in der Schule gespielt, aber bis jetzt. Das genau ist. Gut. Wow. Nicht schlecht, hä? Aber ich habe dazugelernt. Ah, scheiße. Ich drücke immer zu früh los. Nimm das! Oh, shit. Auf jeden Fall, das Spiel werden wir nicht gewinnen. Ah. Ja. Scheiße. Ich bin noch nicht aufgewärmt, Leute. Sorry. Ja, wir machen jetzt nachher noch Setups. Ah, Glück. Gut. Mist. Ah, das ist. Das kriegt er auch. Mist. Einfach. Okay, hinter zu fangen ist, glaube ich, einfach. Na komm schon, Mann. Mist. Also ich glaube, es ist besser, wenn einer von uns hinten bleibt und der andere vorne. Ja. Also wir machen ein dreckiges Spiel und der spielt noch auf Zeit, sobald wir mehr Punkte haben. Ja, aber wir haben nicht mehr Punkte, du, hä? Jetzt nicht, aber noch. Was man das darf. Oh. Ah. Mist, eben ist da auch schnell losgelassen, hä? Ja, ich merke, weil es gleiche Fangen ist und plus noch. Schießen. Musst du holen. Hä? Ich war ja da, ich war ja da. Nein, du warst weiter unten. Nee. Wir haben Videobeweis. Biene. Wieso ist das Spiel jetzt noch nicht vorbei? Ja, weil der letzte Punkt wahrscheinlich. Ach komm, wir geben ihn rein. Ja, Also Ah, verloren. Also das ist jetzt unser erstes Spiel. Katastrophe, 2:10, auch untergegangen. Ach so, wir müssen so viele Punkte wie möglich machen, nicht so wenig. Ah, ups. Aha, bisschen schnell merken. Deshalb sind Schweizer auch nie erfolgreich im Teamsport. Hä? Das hast jetzt du gesagt. Das nimmst du auf deine Kappe. Okay, machen wir nochmals. Ready, set, go. Mist. Ach. Ah. Das läuft jetzt besser. Einfach, wir haben noch keinen Punkt gemacht. Nimm das. Das läuft jetzt wesentlich besser als beim ersten Mal. Ja, Yeah. Punkt für uns. So, 2 Minuten nichts mehr machen. Ja, noch ein Punkt. Gut gefangen. Aber es ist schon ein interessantes Spiel, finde ich. Findest du nicht? Ja, würde ich jetzt privat auch mal spielen. Ah, Mist. Ah, okay, doch nicht. Ich würde es privat Also auch privat mal würde ich es auch spielen. Kann man die eigentlich auch ein bisschen Hä? Was? Wegen? Ich habe doch. Was war das jetzt? Was zu hoch? Ist es oben rein? Ich war über dem Rot. Ja, aber Aber- oben im Rot. Wahrscheinlich darf ich nicht auf die Wand zielen. Ich muss erst zuerst die Wand dort hinten berühren. Ah, Mist. Ah, so gut angefangen, dann haben wir alles abgebaut. Und stark nachgelassen. Ah. Punkt. Okay. Konzentration. Ja, sieht gut aus. Oh, was? Ah, Mist. Also, Komm nach vorne. oh, das ist gut. Okay. Mist. Aber man kann nicht wirklich ziehen, man kann nur mal in die Höhe. Mist. Wow. Das war Das war jetzt knapp, du. Ja, es ist nicht mehr möglich gewesen, irgendwie. Wow, kann Ah. das irgendwie triggern, dass das. Ja, vielleicht, ja. Komm schon, jawohl. Ja, Punkt für uns, wir haben gewonnen. Ah, okay, nice. Ah, 4:3 gewonnen. Schlecht gelaufen, Jungs. Ich hoffe nur, dass niemand auf euch gesetzt hat. Ich werde sie ein bisschen weichklopfen. Dann werden sie schon reden. Du gibst dir ja richtig Mühe, Agent. Die Sache scheint dir wirklich wichtig zu sein. Mir ist wichtig zu erfahren, wo mein Gold ist. Du meinst wohl unser Gold. Oh, bös Die zwei Typis. Penner weg. Wegen euch zwei haben wir viel Geld verloren. Ich will die zwei Fratzen hier nicht mehr sehen. Ja, Chef. Oh, nur zu dritt. Das ist aber ziemlich unfair. Komm. Keine Angst, wir hauen nicht ab. Na komm schon, steh mal auf. Ich möchte dich nur ein bisschen sprügeln. Ah, Oh, jetzt kommen schon wieder die Asiaten. Ach, sie. Ey. Ja, ich weiß ja nicht, ob es Chinesen ist. Also im Film sind es ja Chinesen, aber ich weiß ja nicht, ob es hier auch alles Chinesen sind. Boah, ich Ah. schwitze genauso, als hätte ich es jetzt in Wirklichkeit gespielt, das Spiel. Also, das Sportart. Oh, was kann man jetzt? Oh. Komm schon, Run! rückwärts! Hey, wir machen einfach ein One-Hit nach dem anderen, ne? Nice. So muss es sein. Aber wir kriegen dafür keine Punkte. Aber Spaß. Okay, ja. Na, relativ Spaß. Oh, warte schnell. Ich will die einprügeln. Also ich nehme den Eisenstab natürlich, ja? Ja, der Schwächere muss ja als der stärkere Stab haben. Also das heißt also, du bist also die stärkere Waffe, weil du ein Bo hast. Der muss Rollschuhe. Oh, Boxhandschuhe. Ui. Ja, komm schon. Ah, da kommt doch wieder einer. Hey, die kennen wir doch schon. Verlier mal die Zähne. Erstmal ein bisschen Boden für ordentlich Gas. Wir sind nur zu zweit. Das haben wir einfach vermisst, hä? Ja. Was bringt eigentlich die Rollschuhe überhaupt? Ah ja, stimmt. Oh, wie ging das nochmal? Irgendwie schneller. Linke Taste. Einfach Sprinte quasi, aber was es genau bringt. Also, du bist das. Ja, der andere ist noch eine ganze Topf voll Bohnen fallen. Lecker. Steh auf. Das Einzige, was mich jetzt ein bisschen stört, ist einfach, dass jetzt ich links, also rechts bin von der Energie her und du rechts. Aha, du ja, links. Stimmt, ja. Jetzt was sagst du? Erstmal ein Cheeseburger. Iss mal das Hähnchen. Du brauchst ordentlich mal Fleisch auf den Rippen. Ach. Ja, schmeiß den Stock weg, wenn es ist. Wieso willst du es denn auf Spieß essen? Mhm. Ja, komm schon. Kommt niemand? Jetzt. Ja, die habe ich so lange gebraucht hier, bis du da mal jemand kommt. Da, nimm das. Hey, ich stehe doch hier rum. Nimm das. Autsch, hey, schmeiß nicht immer. Habe ich der Mülleimer kaputtgeschlagen? Nee. Doch, da. Oh nee. Ah, das musste auch mal weg. Ah, das Spiel heißt Kaffee. Was, das Spiel heißt Kaffee? Ja, steht da ja. Sicher ist es so. Aber warte, was kann ich denn da? Ah, ich kann nur werfen. Ah, mit Billardkugeln. Ja. Okay, Dickerchen kommt, den muss ich kurz ausschalten. Hey, mach die Mobiliar noch nicht kaputt. Braucht keiner mehr. Hey, Flipper-Spiel, ich will Flipper. Flip nicht aus. Hey, du, hast du mich gerade getreten? Oh, so der Automat. In die Linden. Was kann ich denn ja verwenden? Einfach nur zuschlagen und dann wird einfach als anders gespielt oder was? Das war jetzt gut, Dings, ja. Wenn jetzt einfach ein anderes Lied läuft. Hä? Was war das jetzt? Hinein. Nein. Geht ihr. Belote Kaffee, ja. Ich wollte doch gerade die Innendekoration zerstören. Oh. Was? Auf einmal? Ja, das erste Mal! Button Mashing! Ich habe schon richtig vermisst das Ganze. Oh, Helm. Ah. Ach, der Typ mit dem Helm ist wieder da. Ja, es gibt Helm zum Aufnehmen hier. So, es wird mal ordentlich durchgeprügelt hier. Ah, hab ich erwischt. Und mit einem Paukenschlag begrüße ich nun unsere weiteren Zuschauer. Hallo. Zum Livestream, oder? Nein. Mist. Na komm her, du. Und du mal runter. Und nimm dir gefälligst den Helm ab, wenn ich mit dir rede. Aber was mich jetzt gerade noch, bevor alles da zugrunde geht, interessiert, kann ich da einsteigen? Nein, kannst du nicht, kannst du auch nur drauf treten. Ach, es kommt Geld raus. Ja, das nützt uns ja nichts. Du meckerst doch jetzt mal wegen Geld. Auch ich will nur Kohlen. Auch Kleingeld macht man. Ja, wir will jetzt schon das Kleingeld. Ich will nur die großen Mäusen hier. Machen wir beides kaputt. Komm schon. Du, ich hasse Autos. Scheiß Autos. Die fahren ja nicht mal richtig. Nee. Ja, ich glaube, es ist auch eine Anspielung auf irgendeinen Film, die zwei Nummern. Ich weiß aber nicht mehr, welchen. Oh, die können. Die Tür lässt sich auch nicht öffnen. Aber die Rampe, können wir die Rampe hochfahren? Oh, das wäre mal etwas. Hey, ich brauche ein bisschen Hilfe. Ah ne, geht so. Ja, der Rand, Schon wieder ein paar Chinesen. Der Rand mit seinem Motorrad im Drehkreuz. Na, sie ist im Kreuz. Sie sind nur zu zweit. Dem Drehkreuz. Das ist wirklich gut, hä? Echt, so kann er wirklich schnell die Kurve kriegen. Haha. Da kann ich auch Schau, mit dem schau, Motorrad. Prügel. Prügel, das hättest du noch nie geprügelt. Du hast dich schon mal geprügelt als Kind, oder? Was ist Prügeln? Du hast dich auch nie geprügelt als Kind? Gerauft, ja, aber geprügelt, nein. Schau mich doch an. Ja, ey, du bist der Sieht das Gesicht aus, als würde ich kann irgendjemanden verprügeln oder prügeln wollen? Ja, prügeln. Ja, das sieht richtig aus, weißt du, das sieht wirklich aus, als hätte man dir schon die ganze Zeit hier die Schuppen poliert. Also die Fresse poliert. Das ist, was in die Schulzeit. Nein, sorry Leute, Faskis Gesicht sieht aus wie das eines jungen Engels. Das vom Himmel gestürzt ist. Nein, mit dem Ziegenbart. Und was hast du genau für ein Bärtchen? Wieder bei dieser Art von Bart. Ja, schon so Schon ungefähr. Ziegen- Oh. Oh, das Footballstadion. Nicht zu mögen. Gut gemacht. Ihr habt alle meine Männer besiegt. Wer bist denn du? Ihr könnt mich General Custer nennen. Bist du immer so gut gelaunt? Nein, manchmal werde ich auch wütend. Mal sehen, wie ihr mit meinem Spezialteam zurechtkommt. Welches Spezialteam? Hier. Oh, guck mal, wie viele da sind. Zu wenig für mich. Ja, hoffentlich auch. Ich wird langsam langweilig. Ich dachte schon, meine Fäuste können gar nichts tun. Na, komm schon. Du auch noch. Schick mal bitte ein paar rüber. Hey, du hast ja ganz Spaß mit dir alleine. Oh yeah. Oh, guck mal, der Typ mal an. Der sieht richtig kräftig aus. Take this. Und der kriege ich wieder mal ganz allein, oder was? Komm schon, Faski, streichel nicht dein Bärtchen, sondern kämpf mal mit. Wie heißt du denn wirklich, General Custer? David Vidor. Hör mal, David Vidori. Sag uns doch, wer hinter diesen Wettspielen steckt. Das kann ich euch ganz genau sagen. Der Tippgeber nennt sich Black Tiger. Ich weiß, dass er oft in einer Spielhölle in der Kegelbahn anzutreffen ist. Guter Junge. Kannst jetzt wieder mit den Spielzeugsoldaten spielen. No, ich wollte gerade die Fresse polieren. Level abgeschlossen. Aber was ein bisschen schade ist, dann beim nächsten Kapitel, die Bowlingbahn. Das Football. Was? Es gibt kein Minispiel mit Bowling. Ah, ja. Finde ich schon ein bisschen schade. Aber gut, wir haben 11 Minuten 25 Sekunden gebraucht für das Kapitel. Hey, wären wir am Anfang ein bisschen schneller gewesen, oder der Ladebildschirm, hätten wir das Ganze in unter 5 Minuten geschafft. Nein, also wir haben jetzt eine gute Folge von 20 Minuten, wenn wir den Ladebildschirm mit dazu nehmen. Ja, und ausgerechnet, wenn wir mal einen Cut setzen wollen, fängt's an, ne? Ja, voll. Also ich habe tatsächlich einen Cut gesetzt und die ersten paar Sekunden leider nicht mitbekommen. Das zweite bei mir hat gesehen, aber... Ja, aber ich wollte gerade auf Windows rausgehen, zum Schauen, ob das noch ist, und dann hat es plötzlich angefangen. Ja, nein, es sind wirklich so 2-3 Sekunden, wo jetzt am Anfang weg sind, aber sonst ist alles mit dabei. So, aber was weißt du, Faski? Vielleicht lässt sich doch mal ein Bart wachsen wie Bud Spencer. Du siehst Willst meinen du nicht? Stream, meine Kamera gerade nicht, aber nein, eigentlich nicht. Nein. Willst du nicht? Schade. Sobald es so anfängt zu jucken, ist es zu lang. Und dann muss ich weg. Wem sagst du das? Besonders, also ich habe meistens das Problem, wenn ich ihn zu lang wachsen lasse, also schon ein paar Zentimeter, also 1 Zentimeter, da fängt es schon wirklich an zu jucken.